Der Mann, der gesagt hat, ich hätte lieber Glück als Talent, hat tiefe Lebensweisheit bewiesen. Oh mein Gott. Sie ist wunderschön. Sie ist riesig. Ich werde mich hier drin verlaufen. Oh Mann, sieh dich schön, an. Dich zu sehen. Ja, sieht ganz so aus, als ging es dir auch nicht schlecht, danke. Oder? Danke. Ich bin mit einer Frau zusammen. Sie ist sehr nett. Ihre Familie hat Geld wie Heu. Er sah mich auf der anderen Seite des Raums und er steuerte auf mich zu wie eine ferngelenkte Rakete. Chris, da bist du ja. Sag nur deine Telefonnummer, bitte. Weißt du, wir hatten schon über eine Woche keinen Sex mehr. Ach, Chloe, ich bin so fertig. Du wirst da bestimmt richtig absahnen, wenn du es nicht vermasselst. Und wie werde ich es vermasseln? Indem du mich anmachst. Du weißt also, wie du auf Männer wirkst. Jeder denkt doch, dass ich was ganz Besonderes bin. Bist du das denn? Na, bisher hat noch niemand sein Geld zurückverlangt. Das hier ist keine gute Idee. Du hättest mir nicht nachkommen sollen. Fühlst du dich schuldig? Und du? Hast du ein Verhältnis? Natürlich habe ich keins. So was Lächerliches. Ich weiß gar nicht, was ich ohne dich tun würde. Das ist mein Ernst. Ich weiß gar nicht, was das mit uns beiden soll. Du wirst Chloe nie verlassen. Das mache ich vielleicht doch. Hör auf, mit mir Spielchen zu spielen. Sprich nicht so laut. Ich mache mir nichts vor. Ich habe mich sehr gewöhnt an einen gewissen Lebensstil. Soll ich das auf einmal alles aufgeben? Vermisst du mich? Bist du verrückt, mich hier anzurufen? Wenn du nicht den Mumm hast, das zu tun, tue ich es. Dann drohst du mir also? Wenn ich nicht tue, was du sagst, gehst du zu meiner Frau? Hallo? Wer ruft da ständig an? Sie müssen mich in dieser Angelegenheit schützen. Meine Familie, meine Ehe geht sonst zugrunde. Du Lügner! Du Lügner! Man lernt, Schuldgefühle zu verdrängen und weiterzumachen. Sonst wird man davon überwältigt.